Ja, meine Damen und Herren, hiermit verlassen wir Koh Hai. So, meine Damen und Herren, sehr, sehr lustig. Meine Freundin meinte, nee, wir brauchen kein Hotel buchen. Das ist so eine kleine Insel. Wir kommen mal an und schauen uns auf eigene Faust an, wo wir denn übernachten wollen. Ja, super tolle kleine Insel. Der Steg allein ist geschätzte 37 Kilometer lang. Und jetzt habe ich ein Problem. Um Gottes Willen, was soll ich denn jetzt machen? Ist ja kein Platz hier. Okay, sorry. Don't kill me, please. Also auf jeden Fall schon mal eine der abenteuerlichsten Inseln hier auf Thailand. Die Action... Meine Damen und Herren, es bleibt spannend. Wir melden uns übermorgen wieder, wenn wir vielleicht ein Hotel gefunden haben. Bis dann auf jeden Fall. Super Idee, Schatz. Kleine Insel, wir sind eh gleich bei einem Hotel. Schatz, ich kann nicht mehr. Sind wir jetzt schon da? Schatz, das ist... Oh, ich mag nicht mehr, voll blöd, Schatz. Wo ist ein McDonald's? Ja, du Lachblöder drüben. Die kommt sich super vor mit dem Boot. Ah, wir haben ein Boot. Toll. Komuk. Meine Damen und Herren, Komuk. Hier Komuk. Ich fand den Namen der Insel so süß. Komuk, der kleine Muck. Wir dachten auch, Achtung, da kommt wieder wer. Hi. Oh, die waren hässlich. Hast du die gesehen? Nein. So, meine Damen und Herren, nun 1,5 Stunden später sind wir der Insel schon ein Stück näher gekommen. Das ist Komuk. Wir sind am besten Weg, Komuk zu erreichen. Es dauert nur noch weitere 2 Stunden. Rounds. I never rounds. Don't be blöd. Der längste Steg Thailands. Ja? Nach der sinnlosesten Tür, des ekelhaftesten Gesöffs und weiß Gott was alles. Hier nun der längste Bootsteg Thailands. Boah, und es ist so heiß hier, dass es sogar durch die Plastikschuhe brennt. Ich will weitergehen, Hobby. Wohin überhaupt? Na, auf der Suche nach einem Hotel. Okay. Meine Damen und Herren, Sie sind live dabei, hier auf der Suche nach einem Hotel. Es sieht idyllisch aus, nicht wirklich einladend, muss ich ehrlich sagen, aber idyllisch, ich mag sowas. So, wir gehen weiter. Meine Damen und Herren, heute zeige ich Ihnen, dass ich ein Zauberer bin. An dieser Stelle zeige ich Ihnen, dass ich über magische Kräfte verfüge. Sie glauben mir nicht, aber Katara. Ups. Ah, Mist. Entschuldige nochmal. Ich habe das Gefühl, du warst nicht gescheit drauf, darum habe ich das jetzt nicht gut gemacht. Ich bin ein Zauberer. Hey Mann, Ice Cream, Sticky Rice, Mango, Coffee, Bar, Cocktails, Dinner, Lunch, Breakfast. Verdammt mal, all das kannst du haben und wenn das zu wenig ist, verdammt. Ja Mann, dann häng dich doch einfach auf. Ja, meine Damen und Herren, und hiermit sind wir jetzt genau an diesem Zipfel. Meine Freundin Nina ist jetzt gerade der Zipfel. Hallo, Zipfel. Ich bin kein Zipfel. Oh, du bist der volle Zipfel. Der Zipfel, den Sie jetzt hier gerade eingeblendet sehen. Und da sind wir jetzt genau. Also hier der linke Bereich. Schwenk, ohne Stativ wohlgemerkt. Und hier dann der andere rechte Bereich. Dieses Eck hier auf, wie heißt das? Komuk. Was schaust du gerade, Schatz? Ich hätte gerne einen Selbstauslöser, aber ich bin zu blöd. Sag's nochmal, Entschuldige. Ich hätte gerne einen Selbstauslöser auf meiner Kamera gefunden, aber ich finde keinen. Was genau machst du da jetzt? Kunst. Dein Wuschel ist mir im Weg. Mein Wuschel? Ja. Was ist mein Wuschel? Na, der Schaß da. Wieso redest du immer so ungut? Andere hätten gerne meinen Wuschel im Weg. Es hätte so ein schöner Urlaub werden können. Kreativassistent? Oh. Und dann stand ihr mein Wuschel im Weg. Verdammte Scheiße, wie konnte das passieren? So tippert. Schönes Bild gerade mit Palmen. Selbst mit dir. Danke. So, meine Damen und Herren, jetzt haben wir ein Problem gerade. Gleich. So, versuchst du das Problem? Warte mal ganz kurz. Gleich.
Warte, ich habe gerade ein schönes Bild Ja, gesehen. macht nur, sei doch nicht immer so unfreundlich, ich tue dir nichts. So, warte. Ich So. habe den Sand überall. Warte ganz kurz. Ja, ich mach ja gar nichts. Dieser Sand ist so unglaublich geil, aber ich glaube nicht echt. Denn? Es quietscht. Noch einmal hin. Der ist so weiß und so sandig. Ein und Quietschesand. Ich hasse es übrigens, wenn es unter meinen Zähnen quietscht. Es ist schrecklich. So cool. Es ist wie aufs Styropor zu steigen, wie du sagst. Ne? Ja, das ist wirklich wie Styropor. Ich hasse es. Das ist ein absolut aufreibendes, ekelhaftes Gefühl. Da, schau mal. Das ist Guck mal wie... meine Zehen. Ja, schrecklich. Ich hasse es. Ich hätte jetzt gern Steinklippen unter mir.